Komische Geräusche. Ich verfluchte sie schon immer. Doch an eines kann ich mich noch ganz genau erinnern. Ihr müsst wissen, ich war noch nie der mutige Krieger aus dem Actionfilm, der seine Prinzessin im Sturm erobert und die Welt vor dem Untergang rettet. Ich war eher der Schisser in einem Horrorfilm, der es irgendwie schafft zu überleben. Seit 3 Jahren bin ich in Therapie, weil ich dieses Ding, was ich sah, nicht verkrafte. Seit 3 Jahren habe ich nie jemanden von der Begegnung mit diesem Etwas erzählt. 3 Jahre lang trage ich diese Last auf mir. Aber lasst mich nun meine Geschichte erzählen. Es war an einem stürmischen Wintertag und die Holzdielen meines Hauses knarrten bei jeder Bewegung, die ich machte. Meine Eltern waren nicht zu Hause und ich war froh, endlich mal einen Tag sturmfrei zu haben. Also machte ich mir den Fernseher an, legte etwas Kohle im Kamin nach, holte mir eine heiße Schokolade mit Sahne und setzte mich auf die Couch im Wohnzimmer. Ich genoss es schon immer, den Abend entspannt bei einem Horrorfilm ausklingen zu lassen. Ich legte die DVD mit der Aufschrift Heard for Me in den Player, verkroch mich unter der Kuscheldecke, die ich mir geholt hatte, und drückte Play. Meine Mutter hatte den Film neulich in der Bibliothek unserer Stadt gefunden und geschenkt bekommen. Sie war Stammkundin und bekam jährlich Rabatte und Gutscheine geschenkt. Diese DVD wäre ein Geschenk des Hauses und hätte kaum Kratzer, da sie immer ordentlich behandelt und nie groß ausgeliehen wurde, hatten sie ihr gesagt. Meine Mom nahm die DVD gern entgegen, da sie Horrorfilme liebte und sich einen kostenlosen Film nur selten entgehen ließ. Das Intro war verstörend und obwohl ich die Musik kaum hören konnte, die im Hintergrund ablief, bekam ich Gänsehaut. Der Film begann mit dem Spaziergang einer Frau, welche froh und voller Energie durch einen Wald wanderte. Nach und nach wurden die Wiesen immer grauer, die Bäume immer kahler und der Himmel immer düsterer. An einer Lichtung angekommen, blieb sie stehen, sah sich um und wischte sich irgendeine schwarze, klebrige Masse vom Arm, die von einem der Äste hinuntergetropft war. Nicht eine Minute länger hätte ich mir diesen Schrott ansehen können, also schaltete ich den Fernseher aus und ging in mein Zimmer, um mich etwas auszuruhen. Die Augen geschlossen nahm ich plötzlich ein Knacken wahr, welches von außerhalb der Zimmertür kam. Mein Puls erhöhte sich innerhalb von Sekunden. Ich hoffte, mir das nur eingebildet zu haben, denn auch ohne Horrorfilm war ich schon paranoid genug. Doch auf einmal hörte ich, wie der Fernseher im Wohnzimmer eingeschaltet wurde und die Schreie einer Frau zu hören waren. Mein Atem stockte bei dem Gedanken, dass da jemand, oder nein, noch schlimmer, etwas in meinem Wohnzimmer war. Langsam ging ich auf meine Zimmertür zu und öffnete diese so leise wie möglich. Ich ging den langen, dunklen Flur entlang, blieb vor der Treppe stehen und blickte in unser Wohnzimmer. Für einen kurzen Moment atmete ich auf. Da war nichts. Also ich hatte keinen Grund, Angst zu haben. Noch immer unruhig lief ich die Treppe hinunter und schaltete den Fernseher aus. Als ich mich im Raum umsah, bemerkte ich keine Veränderung. Trotzdem war ich mir sicher, erst wieder beruhigt sein zu können, wenn ich wusste, dass da wirklich nichts im Haus war. Also durchsuchte ich die Räume und ging unbesorgt in mein Zimmer zurück, weil ich nichts gefunden hatte. Auf meinem Bett angekommen, griff ich nach meinem Handy und hoffte auf etwas Ablenkung, bis mir bewusst wurde, dass ich nicht alleine war. Wie konnte sich der Fernseher denn eingeschaltet haben, ohne dass jemand im Raum gewesen war? Mir gefror das Blut in den Adern bei dem Gedanken daran, dass da jemand bei mir ist, der bis vorhin vielleicht nicht einmal die leiseste Ahnung hatte, dass ich zu Hause war, und jetzt, da ich ihn direkt zu mir geführt hatte,
wusste, wo ich mich aufhielt. Ein leises Knarren drang durch meine Zimmertür. Bewegte sich dieses Ding etwa? Wusste es, wo ich war und würde es versuchen, mich zu töten? Langsam über den Boden schlürfende Schritte kamen die Treppen hoch. Unfähig, mich auch nur um 1 Millimeter zu bewegen, starrte ich meine Zimmertür an. Als ich das Knarren der Dielen unter den schweren Schritten dieses Dinges vernahm, stockte mir der Atem. Es kratzte an den Türen. Nein, noch schlimmer, es suchte nach mir. Es klopfte gegen die Wände, welche hauchdünn wie Papier waren, und fing an, Türen zu öffnen und mir so heftiger Wucht wieder zu schließen, dass ich ein Rütteln des Bettes spüren konnte. Vorsichtig stand ich auf und verkroch mich unter meinem Bett, den Blick nicht von der Tür abwendend. Ich hörte es, wie es immer näher kam und jeden einzelnen Raum nach mir absuchte. Der Knauf meiner Tür drehte sich und meine Brust begann förmlich zu explodieren. Knarrend öffnete sich meine Zimmertür, der letzte Schutz, der mich von diesem Ding getrennt hatte. Als ich es zum ersten Mal sah, drehte sich mir der Magen um. Bei dem Gedanken daran, dass dieses Etwas die ganze Zeit mit mir in einem Haus war und nur darauf gewartet hatte, herauszukommen, dröhnte mir der Schädel. Stampfend bewegte es seinen schwarzen, klebrigen und schweren Körper in meine Richtung. Es hatte große, unnormal lange Finger, die über den Boden schliffen. Seine Augen waren rot, feuerrot, und dieser Mund, nein, das war kein Mund, das war ein Maul, trug große, scharfe und gelb schimmernde Zähne in sich, die nur darauf warteten, einen Snack wie mich zu zerfleischen. Jetzt liege ich hier unter meinem Bett und langsam weiß ich, was dieses Ding von mir will. Oder besser gesagt, was dieses Ding braucht. Es sucht einen Wirt und es wird nicht locker lassen, bis es mich gefunden hat. Jetzt weiß ich, warum nie jemand diesen Film ausleihen wollte. Bitte sei vorsichtig, wenn du irgendwo eine DVD mit der Aufschrift Heard from Me findest. Wenn du allerdings doch mutig genug bist, diesen Film anzusehen, werde ich auf dich warten.